Oho! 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 Wie geil! Zase! Ein schöner Gegenstoß nach dem leichten Fall und dem Erdbeben als der die gute Kugel stürmste. Lüffel ich den anderen anstochen. Der war's. Was? Fall war das denn? 1 zu 0 für Polus. Polus! Hast du was zu tun? Müssen wir den Kräfer noch mal erklären? Der war ganz doll schön in dem Bauch. Mit viel Liebe. Du weißt ja, wie sich das anfühlt, ne? Ne, ich kämpf nicht gegen ihn. Der läuft mir zu viel. Also manchmal finde ich den Bauch fiesen schön. Prognate! Ein Versuch mit den Netzen, den Gegner zu erinnern, der nicht kontrolliert hat, auf der zweite Gegner nebeln. Jetzt rettet ihn nur seine Geschwindigkeit und sein mittelmäßiges Aussicht. Lauf, lauf, lauf! Lauf, Polis! Lauf, Polis! Polus! Prognate! Bisschen mehr Applaus! Wuhuuu! Applaus! Applaus! Was beschleunigt auf die Kämpfe, wenn sie zu langweilig sind! Polus! Mach ihn du jetzt! Polus! Wunderbar! Reiß! Oh, ne Scheiße! War was? War was? Ja! Rolsch auf Schulter! Wuhuuu! 3 zu 1, Polus! Du musst dich doch nur hinter ihm verstecken, den kann ich doch sowieso nicht sehen! Der setzt zurück, wenn er was zum spielen hat, sonst fühlt er sich immer so gelangweilt! Ja! Ja, sehr schön! Ja, man kann sich sicher gut vorstellen! Das Ding sieht nicht nur so aus wie ein Teekessel, das funktioniert auch so! Hier Wasser drunter, hinten ist von außen! Wuhuuu! Der fällt schon auseinander! Ist hier warm oder so! Ja, und die Pflege der Ausrüstung sollte man normalerweise einen großen Teil der Freizeit einnehmen, aber ich sehe, die haben jetzt zu viel Freizeit, äh zu wenig Freizeit oder... Mangelndes Interesse, da müssen wir dann nochmal drüber reden heute Abend! Du musst die Brust ein bisschen besser hoch schnüren! Danke! Ja! Wir wollen ja mal zählen! Wuhuuu! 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 Wuhuu! Wuhuuu! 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 Wuhuu! Sehr elegant! Wunderbar! Nur noch 10 cm! Rosus Victor! Das ist gut! Geh weg! Lass dir helfen! Lass dir helfen! Ihr Lächelt! Vielleicht was Schönes einverlangen!